Push, push, ich drück Brush, Push am Hantelbank. Mit Push, Push, Mittel aus Amsterdam. Sag wer will ein Uppercut? Zahl meine Schulden mit Mastercard. Ich bin der Lionel, ich bin an der Basler Herbstmesse. Los geht's! Vielen Dank, dass du dir kurz Zeit nimmst für mich. Für die, die sich nicht mehr an ihn erinnern, erinnerst du dich noch ans Interview? Ja, sicher weiß ich das, ja. Also, du bist der Star gewesen von dieser Folge. Alle haben die Folge gefeiert bei mir. Ja, das stimmt, ja. Mega danke nochmal fürs Mitmachen und danke auch hier fürs Mitmachen. Problem. Heute mit dem Thema Herbstmesse. Was ist das Schlimmste, was euch je an der Herbstmesse passiert ist? Ich habe auf der Bahn kotzen. Mich, ich bin gestorben. Andere Menschen. Nein. Ja, Ja, heute? ich bin im Tram gewesen, ich habe gestunken nach ihrem Kotze. Nein, letztes Jahr. Und jetzt gehst du trotzdem wieder mit ihr auf die Bahn? Ja, es ist mein Schatz. Was ist das Schlimmste, was dir je passiert ist? Ich bin einfach mal in der Brache gestanden. Aber In ihres? Nein, zum Glück nicht, aber Dass jemand auf dem Freefall Tower gekotzt hat. Ich musste kotzen nach der Bahn. Wann ist das passiert? Letztes Jahr. Letztes Jahr. An meinem ersten Date mit meiner jetzt Freundin. Hat es trotzdem noch den ersten Kuss gegeben in dieser Nacht? Das stimmt, ja. Wirklich? Hey, jo. Obwohl du gekotzt hast? Ja. Dann musst du echt überzeugend gewesen sein. Fantastisch. Wie viel Quadratkilometer Fläche hat die Schweiz? 44. Nicht schlecht. 41.000. Ja. Ja, eben. Ein bisschen mehr. Aber ja, nicht schlecht. 4000. Etwa 41.000. Boah, okay, gut. Etwas mit 4 ist aber gut gewesen. 318. Insgesamt. 380, ja. 41.000 und ein bisschen. Also, ja, 41.000. Sensationell. Eben, man merkt das Gymnasium. Welches Gymnasium ist es? Oberwil. Ah ja, das ist das Beste vom ganzen Kanton Basel-Landschaft. Wie viel Meter brauchst du für einen Quadratkilometer? Einmal eins. Einmal 1 Meter ist ein Quadratkilometer. Einmal, ja. Ja? Ja? Ja. Ich habe keine Ahnung, Alter. 1000. 1000 mal wie viel? Ich habe wirklich keine Ahnung, Bro, mit Mathematik, Alter. 1000 mal 1000. 3-0 plus 3-0, 6-0. 1 und 6-0. Wie auch immer, ja, voll. 1 Quadratkilometer sind 1000, 1000 auf 1000. Absolut richtig, damn. Machst du irgendetwas mit Geografie in deinem Leben oder so? Nein, gar nicht. Was machst du? Ich bin Kleinkindererzieher. Gut, die müssen das natürlich nicht wissen. Was würdest du jetzt mit einem Kleinkind machen, wenn es sich nicht gut benimmt? Was muss man denn machen? Ja, nicht, lass sein, ist ja nicht mein Kind. Das ist jemand anderem sein Problem. Ja, eben. Jetzt, es ist schon wieder Thema Winterzeit. Ja. Kannst du mir einen Monat nennen ohne Winterzeit? Sommer. August. Super. Es gibt immer eine Winterzeit. Okay, aber ich meine, in welchem Monat gilt die Sommerzeit? Juni, Juli. Super, fantastisch. In welchem Land liegt eigentlich Wien? Österreich. Ja. Bist du schon mal dort gewesen? Österreich, ja. Und in Wien? Nein. Wo in Österreich bist du gewesen? Rotterdam. Wo? Rotterdam. Ja, oh mein Gott. Das ist in Holland. Meinst du Rotterdam? Ja. Das ist in Holland. Ja, Entschuldigung. Oh mein Gott, steht das raus? Salzburg. Salzburg, Salzburg. Salzburg, ja, Salzburg ist in Österreich, super. Was findet ihr, aus welchem Land kommen eurer Meinung nach die besten Ausländer? Albanien. Türkei. Ja, Türkei und Albanien. Und warum? Sind einfach Bellos, die meisten. Natürlich Albaner, 100%. Albaner. Türkei! Türkei! Albanien. Hallo. Sri Lanka. Albaner. Wenn du müsstest wählen zwischen Türkei und Albanien, welches wählst du? Albanien. Oh! Überall. Und okay, und von wo die schlechtesten? Nirgendwo. Oh, stabil, super. Von wo kommen die schlechtesten? Russland. Russland, okay. Und was meinst du? Auch. Türkei. Das gibt Beef, das gibt Beef. Serbien. Serbien. Aus Serbien. Wieso Serbien? Halt den Djokovic nicht gern. Aha, wegen dem Djokovic. Ja, Okay, gut, ja. Und die schlechtesten? Oh. Ich finde, es gibt gar keine schlechte. Der, der es gecheckt hat. Und was meinst du? Schließt mich immer ganz an. Absolut fantastisch. Was muss man an der Herbstmesse machen, zum cool sein? Was muss man machen zum cool sein? Was muss man? Ah, an diesen Boxautomaten, wie alle anderen auch. Heute zahlen am Boxautomat. Man muss im Boxautomat über 900 schaffen. Da bin ich uncool. Nein, ich weiß nicht, das schaffe ich auch nicht. Also eigentlich, im alten Fedi, Gigo, der würde sagen, Boxautomat, der, der am meisten Rekord wird brechen. Okay. Aber heutzutage würde ich sagen, der, der seine Frau am anständigsten behandelt. Auf Maximum gehen. Essen. Und kotzen. Ja, nein, nicht auf mich. Genießen, genießen. Das ist es mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben freuen und schaut unbedingt auch noch bei meinem rechtlichen Kanal Legal Lionel vorbei. Bis zum nächsten Mal, Jason Bolognese.